Ein anderes Wort für ein Putzli. Zusammensetzspiel. Puzzle. Das ist genau das Gleiche. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier von dem wunderschönen Ort mit dem wunderschönen Maelo. Schon? Wir spielen heute ein anderes Wort für. Das ist ganz einfach. Wir suchen einfach ein anderes Wort für ein Wort. Versteht man das so? Wir fangen einfach an, die verstehen das. Also, als erstes ein anderes Wort für Beamer. Hellraumprojektor. Projektor. Nein. Warte, das ist anderes. Lichtstrahlgerät, Wand, Nicht so komplex. Projektor, Projizier. Lichtprojektor. Das ist sicher hure easy, ich hab keinen Plan. Hey. Nein, Alter, das ist recht kompliziert. Projizierer. Projekteur. Projekt. Projektobjekt. Projektionsgerät. Ja. Jawohl! Let's go. Schauen wir doch mal einen Film auf dem Projektionsgerät. Ein anderes Wort für Botanik. Garten. Nein. Pflanze. Pflanzengrund. Ja. Pflanzen, jawohl! So ein Baum, der steht, wo er steht, der ist tief verwurzelt im Boden. Ein anderes Wort für ein Geschenkli. Präsent. Ein Gab. Ja. Das ist herziger, es tut mega herzig eigentlich, wenn du das sagst. Überraschung. Ja. Hey, Mann. Wieso? Ich studiere für Ein nichts. Gab habe ich schon gesagt. Kann man sagen, ich gebe dir es. Ich muss hier einsinken, ich kann es nicht. Soll ich es auflösen? Wir müssen es gechillter machen, Ah, du das müsstest es Ganze. entspannt machen. Nur kurz, Also nur ganz, kurz. ganz ruhig. Auf ganz entspannt, Digga. Ein Mitbringsel! Ein Mitbringsel? Mitbringseli. Ich habe gesagt, das Mitbringerli und du hast gesagt, das Mitbringsel. Den müssen wir Schon? machen. Ja, okay, ja, easy. Da bin ich easy. natürlich der komplette Ein Ehrenmann. Mitbringsel. Ein anderes Wort für Fernsehen. TV. Televisionsgerät. Nein. Röhrenfernsehen. Nein. Flachbildschirm. Nein. Rund, Flachbildschirm. Fernsehapparat. Glotze. Glotzkiste. Nein. Flimmerkiste. Ja, voll. Flimmerkiste. Wenn so Musik mitreissend ist. Stossenfeger. Sie ballert. Nein. Sie reißt mich auf. Also, glüpfig ist. Glüpfig. Noch nie Glüpfig. gehört. Nein. Ohne Scheiß, schreibt mal in den Kommentar, wenn ihr das Wort glüpfig kennt. Im wunderbaren Kanton Freiburg hat das noch nie ein Mensch gesehen. Aber das tönt noch nach Freiburg. Es tönt Doch, es ist glüpfig. Doch, Und wir stimmt haben glüpfige Musik. Doch, okay, ja. Auswanderung. Export, nein, nicht exportieren. Bin ich dumm? Ja. Man tut einwandern. Ja, Was ist, wenn man einwandert? Einwanderer ist ja. Emigrieren. Ja. Und jetzt, Oh ja, mein- okay, ja, stimmt. Oh mein Ich hab dir den Pass Oh mein- gegeben, zum ins leere Goal schießen. Ich könnte kotzen. Hey. Jetzt auch wieder ein Mundartwörtchen, und zwar ein anderes Wort für Fernbedienung. Kistli. Ja. Oh. Ein anderes Wort für Baum. Ein Holzkonstrukt. Holzgebilde, Holzgewächs. Ja. Holzgewächs. Bei so Sachen bin ich aber komplett raus. Ein anderes Wort für Prostituierte. Nutte. Sexverkäuferin. Eine Hure. Ganz nett, oder? Ganz nett, wer kennt's nicht? Eine Dirne. Matratze. Ja. Ja? Ja. Matratze? Matratze. Was? Aber eine Matratze ist doch nicht eine, die sich verkauft, sondern eine Matratze ist auch die im Dorf, die Einfach so eine, rumgeht wie eine Matratze. Ja, einfach die, wo sie lässt einfach. Ja, sie lässt sich einfach gehen, Digga. Nicht zu weit denken, anderes Wort für Stuhl. Sitzgelegenheit. Sitzgelegenheit. Ah, Aber das ist eine Sitzgelegenheit, Sitzgelegenheit. Sitzgelegenheit. Ja, moin. oder? Auch eine Liegegelegenheit. Ein Synonym für Telefon. Handy. Telekommunikationsapparat. Gerät. Ja. Was? Nein, was? Anderes Wort für Purzelbaum. Vorwärtsrolle. Wir sagen Guckeli-Sturz. Das sagt man hier so. Ein Rölleli. Ein Rölleli vorwärtseli. Heubürzeli. Da muss ich mich Stuhl. Ein Heubürzeli. Da müssen wir unsere Stuhl nehmen und uns von dem Setting verabschieden. Ciao zusammen. Heubürzel. Ich kenne nur Heugümper. Ich kenne Heugumpen, kenne ich auch. Ein anderes Wort für Sex. Oder sind eigentlich zwei Geschlechtsverkehr. Wörter? Romantisch ausdrücken. Zwischenmenschliche Liebe. Koitus. Rummachen. Liebe machen. Ja. Hey! Ein anderes Wort für ein Putzli. Zusammensetzspiel. Puzzle. Das ist genau das Gleiche. Es wäre Legespiel. Oh nein, da bin ich nie Und das drauf machen Hühner mit ihren Eiern, Alter, Mann. Also jetzt wird's wissenschaftlich. Was ist das Synonym für Prolog? gekommen. Vorspiel. Ja. Da kommt der Stimmt das? eloquente Stimmt Boss. das? Der eloquente Boss. Alter, da muss ich applaudieren. Da muss ich erstmal zurücklehnen. Aber das ist ein eher so ein Vorspiel im Sinn von einer Rede und nicht Ja, Liebe machen. nein, nicht Liebe Ah. machen. Nein, nicht so in dem Willst du Sinn. mir den Prolog starten? Synonym für ein Mitlaut. Konsonant? Ja! Konsonant? Ja! Aha! Was? Aber Ein Konsonanten? Mitlaut. Das ist alles anders. A, E, I, O, U. Ja! Das ist alles andere als jo. Konsonant halt. Einfach nur kurz, um ist noch ein den bisschen flex, Bildungsauftrag zu erfüllen. Also, ein anderes Wort für besoffen sein. Drunk. Dicht. Einen über den Durst getrunken. Das Fassle volllaufen. Es hört auf mit voll. Bretsch voll. Bretsch gegen voll. Bretsch gegen. Stockhageldicht. Fast. Stockhagel voll. Ja, ich bin wieder Stockhagel voll. Stockhahn besoffen. Stirnhagel voll. Ja, ich bin gestern wieder Stirnhagel voll gewesen, weisst. Das letzte Wort. Ein anderes Wort für Masturbation. Eine Wädle, Palmenwädle. Ejakulieren. Nein. Komm. Befriedigen. Einer gegen Willi. Also ein anderes Wort für Masturbation ist Hand Solo. Hand Solo. Da kann Ist man es wegen Han Solo? In Star Wars kann man erstmal einblenden. Von lauter Hand Solo haben wir dann vergessen, noch das Outro zu machen. Darum macht das noch schnell von hier und zwar schaut bei Maelo vorbei. Bei ihm ist auch noch ein Video online gegangen, das mindestens so schlecht ist wie das hier. Im Hintergrund seht ihr übrigens gerade, wie wir amigs ein Thumbnail machen. Ich weiss, extrem spannend auf jeden Fall. Aber wenn euch das Video gefallen hat, dann schreibt das doch in die Kommentare. Sollten wir wieder mal so eine Challenge machen, weil es ist ja recht knapp gewesen, 6:7. Könnten wir wieder mal machen. Schreibt das in die Kommentare, lasst ein Like da, den Kanal abonnieren und natürlich nicht vergessen, die Glocken aktivieren. Dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Gut, lang. Ich habe wirklich Angst, dass ich hier einkriege. Eikei. Herzlich willkommen im Freiburger Land.